Rainer Maria Rilke Ich fürchte mich so vor der Menschenwort Gelesen von Werner Wilkening Ich fürchte mich so vor der Menschenwort Sie sprechen alles so deutlich aus Und dieses heißt Hund und jenes heißt Haus Und hier ist der Beginn und das Ende ist dort Mich bangt auch Ihr Sinn Ihr Spiel mit dem Spott Sie wissen alles, was wird und war Kein Berg ist ihnen mehr wunderbar Ihr Garten und Gut ganz gerade an Gott Ich will immer warnen und wehren Bleibt fern Die Dinge singen, hör ich so gern Ihr hört sie an Sie sind starr und stumm Ihr bringt mir alle die Dinge um Spannende Musik Ich will immer